Ah, mein Lieblingsspiel. So, da. Entriegelt und auch gleichzeitig verspiegelt. Sehr gut. Oh. Das müssten Transportpapiere sein. Hier steht, dass Pitne For 2000 Einheiten Minagen X3 an Eclipse verkauft hat. Zusammen mit 600 Einheiten rotem Sand. Nicht, was Samara sucht, aber Beweis, dass der Volus ein Verbrecher ist. Ich könnte mir denken, dass Detective Anaya daran interessiert wäre. Wir müssen in Bewegung bleiben. Niv Tukal? Hä? Ich bin ein biotischer Gott. Ich denke. Und meine Gedanken werden Realität. Fürchtet mich, ihr niederen Wesen. Denn ich bin fleischgewordene Biotik. Egal, was Sie eingeworfen haben, bleiben Sie zurück und ich schieße nicht. Sie werden Ihre skandalösen Worte noch bereuen. Ich bin ein gewaltiger Sturm, der alles hinwegfegt wie ein gewaltiger Sturm. Ein gewaltiger biotischer Wind. Ja, es war schrecklich, als die Asari mir Unmengen von Chemikalien injizierten. Aber dann spürte ich plötzlich meine unbändige Macht. Sie mögen lachen, wenn ich hinfalle. Aber Sie wissen nicht, was in meinem Kopf glasklar präsent ist. Nämlich, dass ich unfassbar mächtig bin. Alle sollten mich fürchten. Gehören Sie zu Pitne Fors Handelsgruppe? Als ich noch sterblich war, habe ich für Pitne gearbeitet. Der Arme macht sich bestimmt große Sorgen, dass ich nicht zurückgekommen bin. Er hat Ihr Verschwinden nicht gemeldet. Vermutlich, weil sich sonst seine Abreise verzögern könnte. Pitne hat lieber Geld als Freunde. Das überrascht mich nicht. Pah. Ich werde unter den Seinen mit der Rache des Gerechten wüten. Aber zunächst: Die Anführerin dieser Söldner befindet sich im nächsten Raum. Ich werde Waaseyaa umherschleudern wie eine Stoffpuppe. Shepard, der kann doch kaum reden und kämpfen schon gar nicht. Ich reiße sie in Stücke. Meine Biotiken kann niemand aufhalten. Wir sind direkt hinter ihnen. Waaseyaa wird Sie in Stücke reißen. Machen Sie ein Nickerchen, dann fühlen Sie sich gleich besser. Sind Sie verrückt? Nichts kann mich aufhalten. Der Genuss Ihres. Aber gewaltiger Sturm. Biotischer Gott. Ich bin. Was habe ich gerade gesagt? Ich bin so müde. Sie haben vielleicht recht. Ja, ich bin müde. Ich werde ein Nickerchen machen und das Universum später zerstören. Gut gemacht, Shepard. Ach ja, zum Schmunzeln. Braucht ma net. Kurzen Augenblick, ich werd da jetzt aber zweimal speichern. Dann machen ma en dritten Spielstand zur Vorsicht. Man weiß es nicht genau. Nein. Jetzt hab ich schon geglaubt, die Aria. Alles ist den Bach runtergegangen, seit wir diese dreckige Kreatur von hier weggeschmuggelt haben. Erst taucht eine Justikarin auf und jetzt sie. Wenigstens werde ich die Freude haben, ihren Schädel zu Brei zu stampfen. Feinde vor uns. Das müsste sie weichklopfen. Geh, Tali! Ich find die Musik voll geil. Voll gut. Das müsste ausreichen. Ah, beeindruckender Schuss. Gell? Wahrscheinlich der Schiffsname, den Samara braucht. Das Problem ist, Hier ist eine Justikarin. Vermutlich sucht sie nach der Person, die wir mit AML Demeter ausgeflogen haben. Ich war froh, als sie weg war. Sie ließ mein Blut in den Adern erstarren. Hoffentlich bringt diese Justikarin nicht meine ganzen Pläne durcheinander. Das muss das Schiff sein, nach dem Samara gesucht hat. Wollen Sie jetzt zurück oder sich erst umsehen? Wir haben Zeit. Sehen wir uns noch etwas um. Bringen Sie den Namen des Schiffes zu Samara. Müssen wir den ganzen Scheiß jetzt nochmal zurücklaufen, oder was? Oh mein Gott. Spiel. Und das um 4 in der Früh. Keine gute Idee. Ah! Scheiße. Danke. Boah. Müssen wir das wieder, wo müssen wir da jetzt hin? Ah, müssen wir da wieder zurück. Ich glaub, da ist nix mehr, gell? Sollen wir zum Hauptplatz des Raumhafens zurückgehen? Ja. Dann los. So, wo müssen wir jetzt hin, haben wir gesagt? Warte mal. Ist das nicht der Pitney? Ja. Na, der Niftu. Ich weiß nicht, was Sie mir verabreicht haben. Aber ich dachte, ich wäre... Nun, das haben Sie ja gesehen. Ja, Supergott. Wie auch immer. Ja, genau. Danke, Shepard. Ja, bitteschön. Es war mir ein... Danke, dass Sie die Bedrohung durch die Eclipse beendet haben, Erdenclan. Es wird Monate dauern, bis Sie Ihre Organisation wieder aufgebaut haben. Außerdem, nur so aus Neugier, als Sie da rumgestöbert haben, sind Ihnen da vielleicht Transportpapiere in die Hände gefallen, die mir gehören? Man weiß nie, wann man so etwas mal brauchen kann. Vielleicht ändern Sie Ihre Meinung, Erdenclan, wenn ich Ihnen sage, dass die Rückgabe der Papiere sich für Sie lohnen würde. Wenn Sie sie dem Detective geben, bekommen Sie nur einen warmen Händedruck. Wenn Sie etwas haben, das die Justikarin zur Abreise veranlassen könnte, zeigen Sie es ihr. Ich habe den Namen des Schiffes. Ihr Flüchtling ist vorgestern an Bord der AML Demeter von hier weggeflogen. Shepard, Sie beeindrucken mich. Sie haben Ihren Teil der Abmachung eingehalten. Also werde ich meinen auch erfüllen. Ich bin bereit, sofort abzureisen. Würde das Ihre Vorgesetzten zufriedenstellen, Detective? Sie können jederzeit gehen, Justikarin. Es war eine Ehre, Sie auf meinem Revier zu haben, und ich bin dankbar, dass Sie mich am Leben gelassen haben. Ich erwarte Gehorsam. Wir sehen uns an Bord. Die Normandy liegt in der Nähe der Haupthandelsebene. Ich sehe Sie an Bord. Ich muss auf Sie eingeschworen werden, damit ich nicht länger gezwungen bin, zwischen Ihren Befehlen und dem Kodex zu entscheiden. Beim Kodex. Ich werde Ihnen dienen, Shepard. Ihre Entscheidungen sind meine Entscheidungen. Ihre Moral ist meine Moral. Ihre Wünsche sind mein Kodex. Ich hätte nie gedacht, mal von einem Justikar so einen Schwur zu hören. Sollten Sie mich etwas extrem Ehrloses tun lassen, muss ich Sie töten, sobald ich von meinem Schwur entbunden werde. Es ist mir eine Ehre. Mir ist klar, dass das ein überaus wichtiger Akt ist, Samara. Ich danke Ihnen. Das Leben eines Justikars kann ziemlich einsam sein. Ich gebe zu, dass ich mich darauf freue, mit einer Gruppe ehrbarer Helden zu dienen. Sollen wir zu Ihrem Schiff zurückkehren? Ich muss mit dem Detective sprechen. Danke, dass Sie Samara aus meinem Bezirk gebracht haben. Jetzt kann ich meinen Enkelinnen erzählen, dass ich eine Justikarin getroffen habe. Und Sie haben gerade meine Chancen enorm erhöht, überhaupt Enkelinnen zu haben. Ich kann beweisen, dass Eclipse den Volushändler ermordet hat. Was haben Sie denn da? Interessant, aber ich kann das nicht bestätigen. Es wäre nicht zulässig. Ich hafte für Shepard und alle Beweise, die sie vorbringt. Ich akzeptiere das Urteil der Justikarin. Danke, Shepard. Ich war unsicher, ob ich einer Fremden trauen sollte, noch dazu einem Menschen. Aber Sie haben's geschafft. Von dieser Elnora habe ich noch nie gehört. Vermutlich hatte ihre Karriere gerade erst begonnen. Gut, dass Sie dem ein Ende bereitet haben. Okay, Schluss mit den Glückwünschen. Die Verbrechensrate hier steigt immer noch ins Unermessliche. Ich kann beweisen, dass Pit Nefo roten Sand und illegale Waffen eingeschmuggelt hat. Darf ich das mal sehen? Nun, das ist ziemlich belastend. Ich schicke einige Offiziere los, um ihn und seine Leute zu verhaften. Das ist eine große Hilfe, Shepard. Ich weiß nicht, wie ich Ihnen danken soll, aber wir haben eine kleine geheime Kopfgeldbörse. Hier, nehmen Sie. Ach, schön. Willkommen auf der Normandy, Samara. Wir haben Ihr Profil ausführlich studiert. Mit Ihren Fähigkeiten werden Sie mit Sicherheit eine großartige Ergänzung unseres Teams sein. Danke. Von einer Organisation wie der Ihren ist das wirklich ein großes Lob. Ich habe Samaras biotische Kräfte schon in Aktion gesehen. Sie sind beträchtlich. Wir wissen noch immer nicht, was uns beim direkten Kontakt mit den Kollektoren erwartet. Ich werde auf alles vorbereitet sein, worauf wir treffen. Wo sollen wir Sie unterbringen? Ein Zimmer mit Aussicht auf den großen Orkusnebel wäre mir am liebsten. Quartieren Sie sie im Beobachtungsraum auf Deck 3 ein. Danke. Ich muss nun über die Ereignisse des Tages meditieren. Ach, schön. So, da, liebe Leute, groß und klein. Wieder Unbekannter net reden. Na gut. Tech-Labor. Hammer irgendwas Neigs? Wart amal. Ich werd sicher wieder farmen gehn müssen. Nekrotischer Schaden, da san mer voll ausgestattet. Na, da san mer noch net ausgestattet. Gruppenbonus. Wow. Traumamodul. Einigkeit heilt Gruppe auf volle Gesundheit. Mache mer doch grad. Is da irgendwas Neies? Nö. Schade. Mal speichern. Wir haben noch immer zwei Punkte. Weißt was? Wir werden einfach hergehen und uns die einfach absparen. Okay. Einmal kurz in die Dingensbums da. Wo war denn das? War das da? Nein, das war der Besprechungsraum. Also diese Normandy, die ist komplizierter aufgebaut wie der Weg daheim vom Bett zur Tür. Commander, Sie haben auf Ihrem privaten Terminal eine neue Nachricht erhalten. Mei, wir sind ja auf... Ich bin ein Trottel. Wir sind ja auf Ilum noch nicht einmal fertig. Elizabeth Bateman: Hey Shepard, ich habe gehört, was Sie auf Ilium getan haben, und möchte mich dafür bedanken, dass Sie Zhu's Hope schon wieder geholfen haben. Wir haben überlebt, wenn auch knapp. Die meisten von ExoGeni sind weg, aber ich bin als Gesandte geblieben, um dafür zu sorgen, dass von den Turianern nichts zurückgelassen wird. Wir können dieses Problem nicht nochmal brauchen. Außerdem tut es mir wirklich sehr leid, dass ich auf Sie geschossen habe. Das habe ich zwar bestimmt schon gesagt, aber ich wollte es nochmal wiederholen. Viel Glück und nochmals danke. Dank Ihnen lebt Zhu's Hope weiter. Wieder. So, beste Grüße. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Wir sind noch lang nicht fertig. Ich hab das jetzt komplett vergessen. Da, schaut's, was wir Neues haben. Aber was heißt Liara Intel übergeben? I don't know. Wir müssen trotzdem nochmal landen. Dieses Mal nehmen wir mit. Ich will die Samara. Die zwei nehmen wir mit, ha? Was hältst du davon? Warte mal, hat sie? Na. Wir nehmen die Jack mit. Weißt du warum? Weil die zwei nämlich irre konträr sind und das mag ich einfach. Boah. Entschuldigen Sie. Meinen Quellen zufolge waren Sie kürzlich in einem Lagerhaus. Haben Sie vielleicht zufällig einem Mr. Thax fragwürdige Transportpapiere zukommen lassen? Das kommt darauf an, wer fragt. Meine Absichten sind friedlich und ich werte das mal als Ja. Ich vertrete Mr. Thax. Er ist Ihnen sehr dankbar. Bitte nehmen Sie das als Belohnung dafür an, dass Sie ihn auf die Unregelmäßigkeiten aufmerksam gemacht haben. Was geschieht jetzt mit der Spediteurin, die Thax hintergangen hat? Das kommt darauf an, wie ernst gemeint Ihre Entschuldigung ist und wie weit es mit Ihrer Bereitschaft aussieht, den Fehler wieder gutzumachen. Brauchen Sie Hilfe bei der Suche nach der Person, die Thax hintergangen hat? Danke, aber das wird nicht nötig sein. Mr. Thax wird eine Reihe von höflichen Telefonaten führen. Hoffentlich ist dann keine Konfrontation mehr nötig. Mei. Es war mir ein Vergnügen. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Ich finde kaum Informationen über Thane Krios. Er ist aus verständlichen Gründen schwer zu finden. Ihre frühere Teamgefährtin Liara T'Soni könnte mehr wissen. Ihr Büro liegt über der Handelsebene. Kurzen Augenblick, bei ihr waren wir ja schon. Tali Verrat. Reden Sie mit Tali auf ihrem Posten auf dem Maschinendeck. Ah, okay. Das ist die Tali. Liara. Wir brauchen den Attentäter. Ah, okay, auf der unteren Frachtebene. Und da soll ich mich jetzt noch zurechtfinden? Na, halt die Goschen. Sie bilden ständig Angestellte aus und verlieren sie dann an die Konkurrenz? Da kann Ihnen Indenture Tech vielleicht helfen. Als führender Anbieter von topmoderner Zwangsarbeit liefert Indenture Tech Wie können Sie nach den Angriffen auf die Kolonien der Menschen Fertighäuser abstoßen? Sie machen doch in Kürze ein riesiges Geschäft. Ziemlich viel Geld hier. Weiche Leute, die gute Opfer abgeben würden. Wenn ich erfahre, dass Sie etwas Illegales vorhaben, muss ich Sie aufhalten. Tja, das wäre interessant. Hoi, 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 hoi. Zwei sehr interessante Charaktere. Ja, die gefallen mir. Sind Sie Quarianer oder Volus? Und haben Sie es satt, dass Sie bei Beförderungen immer übergangen werden, weil Angestellte mit Exo-Anzügen diskriminiert werden? Hören Sie, ich weiß, dass die Daten für die Familie Kirosa sehr wichtig sind. Nassana Dantius hat uns nicht mal Zeit zum Packen gelassen. Wart einmal, wo ist die Seri, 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 da ist sie. Sirona? Wer will das wissen? Jemand mit Fragen. Ich heiße Shepard. Liara T'Soni sagte, Sie hätten vielleicht Informationen über Thane Krios. Tanner, machen Sie für mich weiter. Hier rüber. Ja, ich weiß, wer Thane Krios ist. Ich habe ihm Informationen gegeben, aber ihn nicht angeheuert. Was wollen Sie wissen? Vielleicht könnten Sie mir helfen, ihn zu finden. Ich kann es Ihnen sagen, aber Sie werden ihn nicht aufhalten. Als er mich kontaktierte, habe ich ihn überprüft. Er hat bisher jeden Job zu Ende gebracht. Ich war für die Sicherheit von Nassana Dantius zuständig. Aber dann fand ich raus, dass sie Leute umlegt, um ihre schmutzigen Geheimnisse zu wahren. Als ich sie damit konfrontierte, hat sie mich gefeuert. Selber schuld. Ich hätte Thane vielleicht davon abhalten können, sie umzulegen. Wenn Sie dort gearbeitet haben, müssen Sie doch wissen, wie viel Widerstand ihn dort erwartet. Eclipse-Söldner, Hightech-Killer. Undiszipliniert, aber bestens ausgerüstet. Denen ist egal, wen sie töten, solange sie dafür bezahlt werden. Auf Thane wartet ein ordentliches Empfangskommando. Ich habe ihm alles gesagt, was ich wusste. Es schien ihn nicht zu beunruhigen. Warum kommt mir dieser Name so bekannt vor? Sie war vor ein paar Jahren Repräsentantin auf der Citadel. Stimmt. Sie ließ mich ihre Schwester töten, die Sklavenhändlerin. Ich dachte immer, das sei nur ein Gerücht. Nun, dann wissen Sie ja, wozu sie fähig ist. Hier auf Nos Astra hat sie sogar noch mehr Macht. Damit hält sie ihre Freunde unter Kontrolle und bringt ihre Feinde um. Also, wo finde ich Thane? In den Dantius Towers, Penthouse von Turm 1. Es gibt einen zweiten Turm, an dem noch gebaut wird. Wenn Ihr Freund clever ist, geht er von da aus rein. Also müssten Sie ihn dort finden. Das klingt nicht danach, als würde Nassana mich einfach so reinlassen. Sie ist ebenso klug wie paranoid. Ohne Kampf kommt da keiner rein oder raus. Ich kann Sie reinbringen, aber Sie haben nur einen Versuch. Sie sollten sich gut vorbereiten. Wissen Sie sonst noch etwas über Thane? Nicht viel. Er hat gesagt, er würde das nicht für Geld machen. Niemand hat ihn angeheuert. Ich wollte wissen, wem ich da helfe, und er sagte, er mache das aus eigenem Antrieb, um in seinem Leben das Gleichgewicht wiederherzustellen. Ich weiß nicht, vielleicht ist er verrückt. Aber wenn er Nassana umlegt, sind mir seine Gründe völlig egal. Sie bieten einfach so Ihre Hilfe an? Ohne Hintergedanken? Sie werden nach Thane suchen und Nassanas Söldner werden versuchen, sie aufzuhalten. Wenigstens lenken sie dann ihre Wachen ab. Sie geraten unter Feuer und Thane kriegt freies Schussfeld. Ich habe ihn nicht angeheuert, Nassana umzulegen, aber ich werde nicht weinen, wenn sie bekommt, was sie verdient hat. Dann lassen Sie uns gehen. Gut. Ich hab diesen ganzen Mist so satt. Wir gehen heute Abend, sobald die Schichtarbeiter Turm 2 verlassen haben. Ach ja. Das gibt doch bestimmt Zickenalarm. Scheiß drauf, ich hab das jetzt einfach einmal genommen. Die Türme sind schwer bewacht und wenn Sie sich dem Penthouse nähern, werden Sie auf mehr Widerstand stoßen. Was den Attentäter angeht, wollen Sie ihn aufhalten? Ich will nur dafür sorgen, dass er überlebt. Da sind sie, die Dantius Towers. Sie müssen den zweiten Turm rauf und dann über die Brücke rüber zum Penthouse. Ihre Söldner werden Sie alle paar Meter angreifen, aber es ist Ihre beste Chance. Vielleicht finden wir ihn, bevor es zum Äußersten kommt. Mag sein. Zumindest wissen Sie, wohin er unterwegs ist. Also gut, gehen wir's an. Moment. Sie haben nicht viel Zeit, man wird Sie früh genug willkommen heißen. Viel Glück, Shepard. Ja, wir werden's brauchen, bla bla bla. Los geht's! Das hat wehgetan! Richtig, Mädchen. Hui! Alles da, Mädels? Passt, das Dreimäderlhaus setzt sich wieder in Bewegung. Was haben wir da? Nix. Okay. Dantius Tower. Na, Prost Mahlzeit. Kann man da speichern? Ja. Ah. So. Speichern. Du siehst, wie spät das jetzt ist. Wir werden da nochmal einen dritten Speicherpunkt anlegen. Einen kleinen Abschnitt machen wir heute noch und dann verabschiede ich mich ins Bett. Da gibt's zu viele Sachen, die so wunderschön leuchten. Wo bist du? Ah! Oh, Glück gehabt. Danke. Hilfe! Sie sind noch am Leben? Ich spüre meine Füße nicht. Meine Brust bringt mich um. Wer hat Sie angegriffen? Wir sind nur die Nachtschicht. Nassana hat sie auf uns gehetzt. Sie hat die Mechs geschickt, um uns zusammenzutreiben. Aber wir haben nicht gehört. Sie haben einfach das Feuer eröffnet. Sie haben sie einfach angegriffen? Ja, wir waren zu langsam. Es war schrecklich. Alle haben geschrien. Die Söldner sagten, es dulde keinen Aufschub. Nassana wollte uns aus dem Weg haben. Sofort. Dann die Hunde. Ich kann nicht atmen. Hier, das sollte die Schmerzen lindern und Sie am Leben halten, bis Hilfe eintrifft. Danke, das hilft. Sehr. Lassen Sie sich Zeit. Ich glaube, es geht mir besser. Finden Sie die anderen Arbeiter. Helfen Sie ihnen. Ich muss rauf zum Penthouse. Vorschläge? Nehmen Sie den Wartungsaufzug in die oberen Etagen. Die Brücke zwischen den Türmen ist noch nicht fertig. Aber wenn Sie vorsichtig sind, achten Sie auf die Söldner. Die sind überall. Wissen Sie, wie viele Söldner Nassana hat? Viele. Dutzende von ihnen haben den ganzen Tag hier patrouilliert. Je weiter Sie raufgehen, desto mehr werden Sie treffen. Warum sollte Nassana ihre eigenen Arbeiter töten? Für sie sind wir entbehrlich. Aber mir war nicht klar, dass sie so skrupellos ist. Meine Freunde, Kollegen, niedergemetzelt. Sie sprangen von den Vorsprüngen, um den Hunden zu entkommen. Ich tue, was ich kann. Danke. Los, weiter. Da war schon wieder so irgendwas, so ein dummer Hund. Schön. Einer weniger. So muss es sein. Mädels, stöhnt's net so viel, da wirst du glatt geil aa noch dabei. Ich hol sie von den Füßen. Wow. Also Samara, das ist fast schon ein ästhetisches Vergnügen, dir zuzuschauen. Was? Ich leg sie da ab, wo wir sie brauchen. Sehr gut. Boah, schon wieder diese Eclipse. Ja, da werden wir andere Kaliber brauchen, glaub ich. Feind am Boden! Ich hab's ja schon immer gewusst, dass die Bösewichte in Videospielen den besseren Scheiß haben. Einen neutralisiert. Sehr gut. Das wird sie umwerfen. Ich hab... Systeme hochgefahren. Kritischer Systemschaden. Kruzifix! Ich hol sie von den Füßen. So, Munition bitte, danke. Gibt's da irgendwo was, was wir brauchen könnten? Im Angesichte des Notstands. Wo ist dieser kleine Dackel? Hallo, kleiner Dackel. Genau. Okay. Deckung. Ah! Kruzifix. Einer weniger. Perfekt. Einen Sanitöter? Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Ja, Shepard, ich tät mich verstecken an deiner Stell. Ich leg sie da ab, wo wir sie brauchen. Ja! Sehr gut. Na bitte. Ja. Hilft nix. Wir werden hier noch mal ein kleines wenig speichern. So, liebe Leute, groß und klein. Nun schlaget euch bitte nicht die Schädel ein. Genau. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es heißt, wir plagen uns einen Weg in Richtung Penthouse. Bis zum nächsten Mal. Und ich hoffe, du hattest nun wieder ein klein wenig Spaß an der Geschichte hier. Baba dabei.